Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Wir sind noch immer hier vorm Sanatorium. Hier haben wir unser Klumpert versteckt. Wir sind eigentlich, ja, gut im Gewicht unterwegs. Wir reisen jetzt weiter, so wie ich es das letzte Mal gesagt hab, schau her. Von Salem, das schauen wir uns an. Salem machen wir und dann spazieren wir da in Richtung Makra Fischverpackungen. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Und was wir dann machen, weiß ich ehrlich gesagt noch nicht. Wie wir dann weitermachen, ich möcht ja, ich hab ja gesagt, ich möcht jetzt schauen, dass ich noch den Hancock mitnehm und dann mit dem Nick Valentine anfang. Erwischt, was? Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Aha. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Können wir alles mitnehmen, siehst, gratis. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Junge, du wiederholst di. Das wird langweilig mit der Zeit. Dir sag ich's. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Besiegen. Für die Wissenschaft. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Wenn er mir blöd kommt, ja! Erschieß ich ihn. Ha! Erwischt, was? Naja. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Der ist ja gleich bescheuert wie alle anderen. Naja. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Das solltest du aber haben. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Kann man den Idioten nicht ausstellen? Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Mit was redet der überhaupt? Ist ja nix da. Und plötzlich sprang etwas aus einer Ecke und überraschte mich. Ja, der war gut, Spiel. Ist so gewalttätig. Wenn du wenigstens lustig wärst dabei. Naja. Die scheinen wertlos zu sein. Die müssen wir also nicht mitnehmen. Wir nehmen alles mit. Wir sind sowas wie die moderne Penner-Variante eines, keine Ahnung von was. Unser Charakter braucht es mittlerweile, sonst fühlt sie sich nimmer gut in ihrer Haut. Oh, Piranha. Ich mein, ich hätt eine Idee, wo wir nach Makra Fischverpackungen hingehen könnten. Wir haben ja da unten dann noch ein Gebäude. Zeig ich dir dann. Da gibt's ja auch eine kleine Mission. Und danach, mal schauen. Ich hätt danach ein bissel Lust, einfach rein nur so aus Levelgründen oder aus, ja, Level, ich sag jetzt mal Leveln. Bitte zeig mir so viele heimische Lebensformen wie möglich, damit ich sie scannen kann. Das dient natürlich ausschließlich der Wissenschaft. Du kannst dich ja selber scannen. Vielleicht erschreckst dann vor dir selber und fallst mit einem Herzinfarkt um. So, man könnte später, Ah, das wollt ich noch sagen. Es gibt eine Mission, da bin ich mir noch net sicher, ob ich die mach. Die reizt mich noch, die hat mich noch nie gereizt, ich hab's ein einziges Mal gemacht. Sie reizt mich net, ich find sie auch net unbedingt gut. Und zwar, das ist die Diamond City Blues. Nimm das! Die mag ich zum Beispiel absolut net. Hast du das gehört? Ah, sie war das. Gegner wurden ausgeschaltet. Na, jetzt red ich noch net mit Barney. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Jetzt wird zuerst einmal gelootet. Gelootet. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Bla bla bla. Du wiederholst di, Alter. Und ich hab immer geglaubt, ich wiederhol mich, aber der ist ja. Der Barney ist ja wirklich wieder Geröllheimer. Jetzt huckt sich der wieder hin. Naja, ist vielleicht eh gescheiter, wenn wir sitzen bleiben. Dann ersparen wir uns dieses programmierte Elend, Mädel. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Das ist der falsche Ah, die können wir net mitnehmen, die Laterne. Das war geil gewesen. All are welcome. Ja, ja. Man sieht's ja eh, wohin das führt. Dann war Bob Crosby ein guter Schmied. So, da. Ja, stimmt, Speiseöl ist mir nämlich auch ausgegangen. Ihr hört Diamond City Radio und ich, ihr wisst schon, ich bin's, Travis. So sieht's aus. Dann hören wir uns doch ein Lied von Was ist da? Da war jetzt irgendwas. Spots an. Da war gar nix. Kurzer Augenblick, ich möchte mal Waffe tauschen. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. So, na, da ist auch nix drinnen. Hui! Ah, erwischt, was? Ja, Barney, du halluzinierst. Ich darf zu einem Arzt gehen. Ah, erwischt, was? So. Hey! Hey! Ja! Ah, erwischt, was? Gibt's da irgendwas? Da hinten ist eine Kiste. Ha, nimm das! So viele Jahre unbeschädigt zu überstehen, das nenne ich Glück. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh! Nö, meine Gute, das nennt man, wie nennt man das? Das nennt man Können. Können und Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. eingefroren zu sein. Na bitte. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Nimm das! Ah, erwischt, was? Oh. Ah, erwischt, was? Ah, dieser Typ geht mir auf den Zeiger. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Please check, lalalala. Super, du brauchst wieder Passwort. Na gut. Nimm das! Muss ich dieses unsympathische Stück noch länger ertragen, oder was? Ach, Spiel, du verlangst so viel von mir. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Die Mietkosten dürften hier recht überschaubar sein. Hey! Willst du etwas von mir? Das passt besser zu dir. Wart. Hey, kann ich? Ja, du kannst mir am... Lass ma's so. Na. Das passt zu ihr. Ja, da sin wir uns einig, gell? Ja. Aber, na, was tust denn? Ja, okay, weil's die Curie is. Ich glaub, das passt besser zu ihr. Wart einmal. Offen und ehrlich gesagt. Der Scheiß passt ihr net einmal so schlecht. Dir irgendwie behilflich sein? Ja, sie is eh über 300 Jahr alt, also is das wurscht. Sie wird wahrscheinlich farbenblind sein, also erkennt sie eh net, was für en Scheiß das sie da anhat. So. Hauptsach unserm Charakter geht's gut, er is wohlgenährt. Und ja. Ha, erwischt, was? Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Ich will da eini. Ah, da. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Fatty McFatfat. So. Hey! Ah, da brauchen wir auch wieder Passwort, ne? Nicht wahr? Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Den Kleinscheiß, den können wir später verkaufen. Weißt was? Unser Sohn hat eh noch 200 Jahr Zeit, also von dem her. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Da, bei den Typen gehst aber in die geistige Insolvenz, oder? Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh. Musst du da dumm und dumm sitzen, hä? Nimm das! Was ist denn da? Ich hab doch keine Angst vor ein paar großen Fischen. Hey! Ja! Ja, der halluziniert wirklich. Hey! Ja! Ah, erwischt, was? Da is auch noch was. Da brauchen wir auch ein Passwort von ihm, gell? Ja. Zutritt verweigert. Arschloch. Naja. Haha, nimm das! Ja, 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 ja. Gut, dann reden wir mal mit diesem, naja, mit diesem... Ich hab noch genug Munition, Krabbenvieh! Mit diesem wunderschönen Menschen. Genau. Dem sein Platten is ein bissel stecken geblieben. Ja, genau. Aber eigentlich soll er die da stehen bleiben. Und wir spielen einfach, hör ihm einfach zu. Das ist der falsche Tag, mir blöd zu kommen. Bist du verrückt? Verlass die Straße, bevor noch mehr Wind von dir bekommen. Also, ich öffne das Tor und du kommst schnell rein. Ich lass dich in den Bunker. Hoffentlich bereue ich das nicht. Kurzer Augenblick. Kleidung. Wahrnehmung +2. Das braucht er eigentlich die ganze Zeit schon erst. Jetzt geht das Gewicht wieder um 20 Kilo runter. Also irgendwie is das net. Irgendwie is das alles miteinanner net mei Sach heut. Wie schaut's denn jetzt aus? Na ja, gleich wie vorher. Na, nur noch beschissener. Aber das büren ja, wart einmal. Das sind 20 Kilo weniger. Ja. Na, machen wir was anderes. Wir ziehen das wieder an. Das hat 2 Charisma. Genau. Hey, du alter Zapfen, du. Aha, ja, wenn er da runnergeht, geh ich einmal wohin? Geh ich da rauf. Genau, da fühl ich mich wohler. Kann ich nicht irgendeine Rüstung zulegen? Ich hab ja ein bissel was dabei. Ja, aber nicht die gute Raider-Rüstung. Die gefällt mir. Die schaut so richtig pennerhaft aus, was? So. Basement. Oh Mann, oh Mann. Jetzt sind wir im Labor von Doofi Doofmann. Kleine, hat dich jemand beim Wickeln fallen lassen? Oder musstest du dich anstrengen, um so dumm zu werden? Das Commonwealth ist ein sehr schmutziger Ort. Schade. Place seemed empty. Was zur Hölle waren das für Dinger? Was? Du hast noch nie einen Mirelurk gesehen? Da warst du bisher aber ein echtes Glückskind. Mirelurks sind widerliche Kreaturen, die in der Nähe des Wassers leben. Einige sehen aus wie Fischmenschen, andere wie potthässliche Hummer. Die da draußen, die wie Krabben aussehen. Die Mistviecher sind schwer zu erledigen, wegen der Panzerung. Aber zum Glück hilft mir Reba hier, diese Dinger aufzubrechen. Stimmt's, Mädel? Das hat jetzt grad keine andere Antwortmöglichkeit gegeben. Ich hätte ihm sagen sollen, hey du Arschloch, oder hey du vom Wickeltisch gefallenes Stück Dreck. Who's Reba? Are you talking about your gun? Sie ist mehr als eine Waffe. Sie ist die absolut beste Waffe im Commonwealth. Ich habe sie selbst gebaut. Aber wo sind meine Manieren? Darf ich bekannt machen? Barney Rook, Kommandant der Freiwilligen Miliz von Salem zu Diensten. Außerdem bin ich Quartiermeister, Sergeant und Gelehrter für offizielle Treffen. Und das ist Reba. Aber ihr kennt euch ja schon. Sie hat dir das Leben gerettet. Eine Menge Arbeit, sarkastisch. Nur ihr beide? Wie wär's mal mit einer Rekrutierungstour? Schau mal, Reba. Da will jemand lustig sein. Lach nur. Aber der Letzte, der die FMS verspottet hat, ist jetzt Krabbenkacke. Ich würde gern den ganzen Tag beim Kaffeekränzchen schnattern, aber wir haben zu tun. Und mit „wir“ meine ich hauptsächlich dich. Bevor du kamst, waren die Mirelurks ziemlich ruhig. Und wer Probleme gemacht hat, wurde im Nu von meinen Geschütztürmen erledigt. Da es in letzter Zeit ruhig war, habe ich die Geschütztürme abgeschaltet, um Munition zu sparen. Jetzt müssen sie wohl wieder aktiviert werden. Und das ist deine Mission, Soldat. Ich halte die Heimatfront, während du die Geschütztürme reaktivierst. Was ist für mich drin? Sag's nicht Reba, aber ich habe in meiner Freizeit an einer Schwester für sie gearbeitet. Ich nenne sie Reba 2. Sie ist im Hinterzimmer. Sie ist nicht so hart wie ihre ältere Schwester, aber sie gehört dir, wenn du mir hilfst. Reba würde sowieso eifersüchtig werden. Die Türme dürften einfach zu finden sein. Sie stehen an erhöhten strategischen Positionen in der Stadt. Nur sei vorsichtig. Dein Lärm hat wahrscheinlich noch mehr Krabben und Mirelurks aufgeweckt. Die dürften jetzt überall in der Stadt sein. Junge, darf ich da was verzählen? Ich bin Österreicher. Darf ich da noch was verzählen? Ich hab a größere Angst als wie vor deinen Mirelurks. Wir werden von Schwarz-Grün regiert. So, darf ich das mitnehmen? Das habe ich schon auf Bildern gesehen. Schwarz-Grün macht mir mehr Angst als a paar so Mirelurks. Nemmen mer alles mit. So, und jetzt bedank di bei unserm Charakter, dass du nix mehr hast. Jetzt gängen da die Vorräte aus, da schaust du, wa? Da wirst du bald dein Leben davonsegnen. Ja, die Later lass ich da da. Vielleicht kommst du auf die glorreiche Idee, vor lauter Halluzinieren da aufzusteigen und dann Köpfler nach vorne. Genau, Aufschlagspunkt Boden. Ausgezeichnet. Schusswaffen verursachen dauerhaft 5 % mehr kritischen Schaden. Schön. Den Booster nemm ich ma mit. So schaut's nämlich aus. Ja. Kannst ruhig zuschauen, wie ich jetzt plündern werd, du. Waffenwerkbank. Und das ist jetzt noch stehlen, ne? Nehmen. Perfekt. So, Curie, wo bist denn du, Schweinshaxe? Der is viel zu schwar. Curie, wo bist du? Du kleiner australischer Pekinese. Hey, was? Mei, jeder huckt sich hin in dem Spiel. Das is ja, weiß ich net. Was soll ich davon halten, ha? Da muss ich die Curie glatt mit lauter Müll zustopfen. Genau. Was willst du? Dich nicht. Da is was drinnen. So. So, Barney, mögst du in deinem eigenen Basement davonvegetieren. Tschüssili. En Barney schätz ich ungefähr so ein, dass er das Passwort genommen hat, 1234. Weil er sich sonst nix da merkt. Warte mal. Wir könnten aber kurz zurückgehen zur Haltestelle und noch ein bisschen was wegräumen. Uah! Alles in Ordnung, Madame? Ich will nur die Kronkorken. Danke. Kommen wir hier irgendwo rauf? Hä? Ja, schön. Weißt was? Wir spazieren geschwind zur Ja, sorry, ich musste meine Aggressionen loslassen. Wo war denn jetzt der? Wo war denn die Haltestelle? Da unten, gell? Ja. Falls das Spiel auf die Idee kommt, mir zu sagen, du hast versagt. tun mer aa a bissel was auf die Seite. So. Das Essen, was sie mit hat, das muss ja schon ranzig sein. Oder grüne Haare ansetzen, man weiß es nicht genau, gell? So, la la la. Perfekt. Das nehmen wir dann alles mit und machen irgendwas damit, genau. Wir müssen demnächst eh wieder mal, na, noch nicht. Das machen wir später. Eine kleine Tour durch unsere Siedlungen. Der Herr Lurkmeier. Na toll. An strategisch wichtigen Punkten, sagte er. Diese Meierlocks, die gab es früher nicht, oder? Ich habe möglicherweise ungewöhnliches Verhalten entdeckt. Na, wirklich? Mir wäre es lieber, wenn es deutlich weniger davon gäbe. Ich sollte die NPCs nicht mit Granaten ausrüsten. Das kann ganz leicht in die Hose gehen. Ist da was drinnen? Nö. Du musst dafür sorgen, dass du nicht so viel Strahlung absorbierst. Curie, ich werde dir gleich Strahlung absorbieren, indem ich dir eine reinhaue. Nicht mit der Faust, das ist ja langweilig. Oder Watschen, das ist auch langweilig. Das macht man eher so getreu dem Bud-Spencer-Motto mit der Bratpfann. Das hinterlässt Eindruck. Oh. Sind nicht empfehlenswert. Da siehst. Solche Ausmaße nimmt das mittlerweile an. Mir geht schon bald die Muni aus. Stimpack und sie funktioniert wieder. Genau. Ah, die haben wir auch schon. Ah, da hab ich schon was, nein, das hab ich noch nicht mitgenommen. Kurzen Augenblick, jetzt möcht ich was wissen. Hammer, passt. Da müssen wir auf die Kirche. Auf den Glockenturm. Wie ein kleiner Wurm. So, das nehmen wir alles mit. Ja, sorry, ich bin halt ein bisschen, ich weiß nicht, keine Ahnung. aa net mitnemmen. Schade. Ja, Hauptsach der Charakter freit sich. Das is immer am wichtigsten, weißt? So. Ah, wart einmal. Irgendwo. Da waren wir ja schon oben, oder? Beim Barney, was ich mich erinnere, net. Irgendwo in einer Nebengassen. Oh, es wird gleich zum Kampf kommen. Der Kampf ist zwar gefährlich, aber auch ein gutes Training. Ich glaube, der passende Ausdruck ist Juhu, richtig? Sag mal, bin ich jetzt schon komplett blöd? Ich bin ja heut schon an fünf, wie heißt's? An fünf Turrets vorbeigegangen. Irgendwo an einer Seitengasse war ja irgendwo noch eins. Da. Genau. Eines fehlt noch. Eines fehlt noch. Die haben wir. Das haben wir. Hier höre ich eines, genau. Ich muss verkalkt sein. Ja, dann nimm einen Entkalker. Bitte, danke. Das haben wir auch schon. Das haben wir noch nicht. Bingo. Report back to Barney. Und dann ab zu Schwarzenegger Arnie. Genau. Na gut. Ja, wo ist der Arnie? Wart mal ganz kurz. Ah, kratzt und juckt heit den ganzen Tag schon. Darf ich ihn abknallen? Das kann in den Müll, oder? Du hast es geschafft, oder? Ha, ich konnte das süße Lied der MGs bis hier unten hören. Ich hab gerade noch mit Reba das Tanzbein geschwungen. Kein Problem, Barney. Immer wieder gerne. Reba und ich danken dir. Na ja. So schnell werden wir dich nicht vergessen. Also, die Belohnung. Hier ist ein Schlüssel zu meiner Werkstatt im Bunker. Reba 2 sollte dort auf dem Tisch liegen. Du hast sie dir verdient. Wenn du mich entschuldigst, aber heute stehen Zielübungen an. Die Freiwilligenmiliz von Salem macht niemals Pause. Ja, ich bin begeistert. Meine Begeisterung schlägt Wellen, das kannst du dir gar nicht vorstellen. So. So, Curie. Du Götterdämmerung der synthetischen Ware. Makra-Fischverpackungen. Ah, das ist die Halle, genau. Nur bevor wir dort hinreisen, werden wir noch geschwind ausräumen. Boah. Aufgepasst. Du gibst mir die Gamma-Kanone, die gefällt dir, hast gesagt. Die kannst aa haben, nur hat sie fast keinen Schrot mehr. Wenn ihr jetzt nur wisst, was sie alles braucht. Gamma-Patronen. Na. Wieso gib ich ihr die Zwarer? Ich hab keine Ahnung. Du hast ja noch genug. Ja, du bist also ein Schaumschläger, Curie, wirklich. Naja, ich glaub, wir kommen da mit den Schrotterzeidl durch, oder? Muss nur aufpassen, da ist der Schrott, den wollt ich mitnehmen, nix anderes. Den Rest kann sie sich halten. Ist mir wurscht. Perfekt. Bla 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 bla. Perfekt. Genau. Warte mal. Das braucht sie. Schrot. Gamma haben wir nicht. Na, auch gut. Du brauchst etwas, oder? Hab ich schon, danke. Karte, wo reisen wir denn schnell hin? Ja, zu uns nach Hause natürlich. Warte mal kurz. Boah. Na, wir reisen. Ja, zu uns. Genau da. Okay, das nächste Mal werden wir dann die Makra-Fischverpackung angehen. Diese eine, wie heißt's? Boah. Dieser zweite Halle, die dort is. Dort is a noch was. Und was mer dann a noch machen werden, hihi, hihi, haha. Aus dem Weg, du Pflaume. Was mer a machen werden, ich hoff, dass mer bald einmal die Curie loswerden. Das muss ich dabei da eina tun. Das möcht ich jetzt ein bissel sammeln. Das. Genau. Dann holen wir uns nämlich Katzen in die Siedlung, weißt? Ich zeig dir einfach, was wir dann machen. Wir gehen dann ein bissel leveln. Warum? Wieso? Zeig ich dir dann alles. Alles zu seiner Zeit. Genau. Oh, da war sogar Gamma herinnen. Ja, wenn ihr das so gefällt, geben wir's ihr halt, is auch wurscht. Soll mich nicht jucken. Aufgepasst! Wie? Du brauchst nur stehen bleiben, Dirndl. Mehr nicht. Willst du etwas von mir? Ja, du brauchst nur in deine Tasche schauen, dann siehst du, was ich gemacht hab. A 762 geht uns aus. Okay, das ist natürlich eine andere Geschichte. Dann lassen wir die 762 jetzt einmal da. Genau. Ja, Entschuldigung, das dauert jetzt ein paar Minuten. Perfekt. God Save the Queen nehmen wir mit. Ah, das ist das Geile. Okay. Na. Boah, 45, wie stark wird denn der, wenn wir den aufbauen? Das schauen wir uns gleich an. Jetzt hab ich wieder vergessen, wo was ist. Es ist ja wirklich. Braucht man nicht. Braucht man nicht. Weg. Weg, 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 weg. Weg, weg. Oh, den können wir auch aufbauen, wenn du willst. Ui, Glasfaser geht uns aus, schon langsam. Mit den Helm kannst fast nix anfangen. 45. 47, das is net schlecht. Tiefe Taschen. Sehr schön. Weg. Das is 47. Wow. Ich soll halt emol anfangen, den ganzen Schas alles irgendwie beschriften, weißt? Ja, weißt was? Sei's drum. Ultraleichtbau, das klingt immer gut. 30 Kilo weniger. Naja, ja, für später mal. Wie schaut der aus? Achso, das is nur so a Leder. Naja, bitte, also das da hinten, das schaut ja aus, als war das a Windel. Ja. Wir gängen das jetzt einfach einmal so durch a bissel, gell. Ja, da kommt a bissel was zusammen. Ja. Könnte man doch glatt durchgehen lassen. Kurzen Augenblick bitte. Aber wir werden das Level Up jetzt trotzdem vergeben. Und zwar jetzt machen wir das Adamantium-Skelett voll. Was brauch ich noch? Ah, das können wir durch, das können wir fertig machen. Passt da. Und irgendwann werden wir dann eine riesige Verkaufstour machen. Das können wir aber machen. Weißt, wann wir das machen werden? Wenn wir da so weit sind, wie ich das alles brauch. Da sind die Waffen. Wir werden das einmal probieren. Das brauchst du doch sicher nicht alles, oder? Mädchen, halt die Schnauze. Die können wir uns herrichten, wann's is. Ah, die hab ich dabei ausgekramt. Okay. Ja, ist das weg damit. Braucht keiner. Den, ne? Aha. Die Reba. Naja. Für das, dass er das selber zusammengebaut hat, nein, also das kann ja gar nix. So. Die Splatterkanone und die Reber lassen mer dabei da. Zack, brack. Genau. Is da Kleidung aa herinnen? Da is Kleidung herinnen, genau. Weißt was? Zwa brauchen mer net, mir haben eh schon so viel. Is uninteressant, find ich zumindest. Weil da haben mer mittlerweile Besseres. Das könne mer dabei da her tun. Ah, Hilfsmittel. Ah, wart einmal, da müssen mer aber in die Burg reisen. Wir werden es jetzt so machen. Ich werde die ganze Aufnahme da jetzt einmal beenden. Wenn wir dann in der Burg sind und ich mit allem fertig bin, schalte ich die wieder dazu. Und dann geht's weiter. Genau. Perfekt, so machen mer's. Bis zum nächsten Mal. Baba.